Cross Riders. Sie lieben es, wenn es grob kommt. Es kann gar nicht grob genug sein. Cross Riders. Nichts und niemand kann ihre heißen Öfen aufhalten. Wer fällt ein, jagen sie zum Sieg. Und wer stürzt, wird schnell getröstet. Sind wir ein Team oder nicht? Und ob wir das sind, Alter. Was soll das? Ich denke, wir sind Freunde. Ich lasse mich nicht von hier anmachen. Er ist auf jeden eifersüchtig, der ein bisschen besser fährt als er. Das ist nichts Neues. Na toll. Na, Kumpel? Heute wirst du von mir keine Sonne sehen. Das gebe ich dir schriftlich. Es geht nicht nur um viel Geld. Es geht vor allem darum, nicht schlapp zu machen und ins Ziel zu kommen. Und wenn es auf dem Zahnfleisch ist. Ehrlich gesagt, ich habe eine Menge Jungs kennengelernt, die ohne Rücksicht auf Verluste fahren, aber du schlägst sie alle, Bibi. Crossriders sind dort, wo die Action ist. Von ihren Gegnern gefürchtet, von den Fans geliebt. Crossriders. Wo ein Wille ist, da ist auch der Sieg. Aber der Tod fährt überall mit. Jeden kann es erwischen. Auch den Klügsten. Crossriders. Nur Männer halten das durch. Keine Sesselpuper. Ihr Weg führt immer geradeaus. Und niemand kann Ihnen Vorschriften machen. Crossriders. Nur Kerle überleben. Die anderen sollten Bus fahren.